Grüezi miteinander, herzlich willkommen zurück bei Spritey Talks. 10. März 2015. Ein historisches Datum für uns Sprities und für alle GTA 5 Players, weil heute kommen dann die Heists raus, und zwar die Online-Heists, wo man seit anderthalb Jahren darauf wartet. Ja, ihr seht, ich bin vorbereitet, ich habe die Kaffeemaschine vor Ort, dass ich nicht mehr aufstehen muss. Ich kann vor den ganzen Abend nicht aufstehen. Getränk, ich habe da noch mein Lösungsbuch dabei, oder, dass ich mit der Map auch up to date bin. Das Ganze wird natürlich aufgenommen und ja, das gibt einen guten Abend und natürlich noch einen Kübel, falls ich mal muss, zwischendrin. Ich wollte natürlich nicht aufstehen extra. Kleiner Scherz, kleiner Scherz, ich bin ein bisschen aufgeregt. Also, jetzt schauen wir mal eigentlich. Wahrscheinlich ist die ganz aufgeregt für Katz, weil eigentlich müsste ja jetzt da so ein Update kommen. No Minecraft today. Also GTA. Oh, geil. Nein, ein bisschen gut, nicht wieder 25 Minuten. Okay, ich hoffe, die Anzeige stimmt nicht und es geht ein bisschen schneller. Aber egal, ich warte und dann schauen wir mal nachher mal, wie das aussieht. Bis später. So, der Download ist abgeschlossen. Ich wollte eigentlich gerade sagen, ich bin wieder ein bisschen oben runtergekommen, habe mich ein bisschen beruhigen in den, ja, es sind niemals 24 Minuten gewesen, es ist wieder viel länger gegangen. Aber ich kann mich eigentlich ein bisschen beruhigen von meiner Aufregung für die ganzen Heists. Aber wie ihr seht, der Rockstar Spielservice ist gegenseitig nicht verfügbar. Das ist nicht so das, was ich mir eigentlich erhofft habe. Ja, aber so etwas haben wir, glaube ich, schon mal gehabt, oder? Wenn ich mich recht mag erinnern. Eigentlich schon diverse Mal. Und ich weiß jetzt gar nicht, ob das jetzt ein Zufall ist oder ob das ist, weil halt heute tausende Leute wahrscheinlich darauf zugreifen und wollen Heist spielen. Auf dem Speicherplatz, ja, egal. Ja, wahrscheinlich ist es wieder ein bisschen ähnliche Situation wie damals, wo GTA das erste Mal rausgekommen ist, respektive wo es auf der PS4 dann rausgekommen ist. Dort hat es, glaube ich, auch noch ein bisschen Probleme gegeben, wo die Server überlastet sind. Und dann darum haben wir dann immer wieder die Probleme gehabt. Also ich mache jetzt mal. Was soll ich machen? Ich mach los. Wahrscheinlich werde ich dann wieder verschossen von allen Typen dort drin, aber. Nein! Das ist nicht gut. Kehre jetzt. Nein, das ist nicht gut. Ah, ist doch immer das Gleiche mit denen. Was soll ich machen? Soll ich PS neu starten? Ja, komm, ich starte PS neu. Gescheiter. Besser, besser. Bis nachher. Ciao. Wow, vor lauter Frust habe ich gar nicht mehr auf den Screen geschaut, aber irgendwie nach 100 Mal probieren, einschalten, abschalten, neu starten, wieder neu rein. Endlich habe ich es geschafft. Ich bin irgendwie drin und. Oh, Trevor ruft an. Hey, mein Freund, schau mal, ich habe nicht autorisierte Flugzeuge gesehen, die sich durch den Trevor Phillips Luftraum, um Waffen zu schmuggeln. Wie wäre es, wenn du mich darüber informieren würdest, wenn sie unterwegs sind, und du kannst sie für mich erledigen? Du wirst natürlich dafür bezahlt. Okay. Sie auf deinem Handy, ist jetzt echt das schon ein Heist? Schnapp dir diese. Oh, der Arctic Motzup ist da. Voll geil. Er hat auch gesagt, er wird noch Heist spielen. Schnapp dir diese. Ja, was soll jetzt das? Okay. Das ist es wohl nicht gewesen. Also, jetzt interessiert mich einmal, wie kann man überhaupt so ein Heist starten? Das wäre ja mal interessant. Können wir die einfach per SMS rein oder kann man die? Oh, der Lester. Wir müssen uns mal unterhalten. Ich hätte da einen Vorschlag, der für beide Seiten vorteilhaft wäre. Komm zu meinem Lagerhaus am Freeway weg. Oh, besuche Lester bei L, um ein mögliches Jobangebot zu besprechen. Wenn das nicht ein Heist ist. Entschuldigung, junge Frau, ich brauche schnell das Auto, weil es ist ein spezieller Tag. Wo wohnt der Lester? Irgendwo dort draussen. Da müsste jetzt eigentlich ein L sein. Er sagt doch, das ist eben geil. Ist eben geil, wenn da endlich Buchstaben auftauchen auf dieser Karte, wie im normalen GTA. Also, tun wir mal. Überlegen. Das GTA 5 ist im September 2013 rausgekommen. Das heißt, wir warten jetzt anderthalb Jahre auf die Heists. Anderthalb Jahre, 18 Monate haben Rockstar gebraucht, um die Heists zu erstellen. Also, wenn wir jetzt überlegen, das GTA 4, oder? Das ist ja rausgekommen im April 2008. Genau. Heißt also, summa summarum, wenn wir annehmen, dass Rockstar gerade nach dem Erscheinen von GTA 4 mit der Vorbereitung von GTA 5 angefangen hat, haben sie also 5,5 Jahre gebraucht, um das GTA 5 erstellen, programmieren, rauszugeben. Jetzt haben sie mal ganze anderthalb Jahre gebraucht, um die Heists noch erstellen. Das heißt, das sind gerade noch mal 30% von der ganzen Entwicklungszeit zusätzlich zu GTA 5 haben sie jetzt für die Heists gebraucht. Also ich glaube, die müssen geil sein. Also wenn die nicht geil sind, wenn irgendein hure Team anderthalb Jahre arbeitet, 18 Monate, also heisst's, dann muss es einfach geil sein. Weil das muss gekostet haben und überhaupt. Also, die müssen einfach geil sein. Und generell würde es mich jetzt mal interessieren, wie viele Spieler braucht es zum Heist spielen und so weiter und so fort. Weil Sprite Thugs sind ja nur drei Spieler und da müssen wir vielleicht noch expandieren. Eben, ich hoffe, Defense, Sammy und so weiter, Robobox werden auch am Start sein und uns ein bisschen helfen. Also, da wohnt der Lester, respektive da hat er sein Büro. Also Lester, ich biete eine Dienstleistung für Ganoven Crews. Ich erkläre es mal so. Wenn du hier Krach machst, hört keiner, dass die da drüben Krach machen. Weg. Messi, Lester. Geile Siech. Martin herausgeben. Für die haben wir jetzt überhaupt keine Zeit. Immer sieht es anders aus, das Telefon. Hat sich das iFruit Update gegeben. Egal. Also, wir sind jetzt einmal beim L. Ja, wie sieht der Rest von der Map aus? Sieht eigentlich normal aus. Da hat es leider noch kein T vom Travel. Ich hoffe, das kommt dann noch. Sonst sieht alles relativ ähnlich aus. Ja, da ist auch nichts. Ja. Glaub nicht. Alles wie gewohnt. Außer das L, das ist ganz neu. Das ist der Lesti. Und jetzt muss ich da die Tür rein, oder was? Zum A, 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 A. Jetzt wird's ganz spannend im Darnell Brothers. Oh, der Lesti, ja, komm rein, ja, ich bin hier. Schön, dich wiederzusehen. Ja, du alte Schwur, es ist eine ganze Weile her. Naja, was? Ich habe nicht so viele Freunde, das wissen wir. Manchmal lerne ich neue Leute online kennen, arrangiere dann ein Treffen und dann gehe ich hin, verstecke mich, beobachte sie und denke mir, wow, jetzt erlebst du mal 1% von dem, was ich meine ganze Kindheit über erlebt habe, wenn ich ein Mädchen angesprochen habe. Haha, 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 Lustigkeit. Wow, das habe ich noch nie jemandem erzählt, ja, das wollen wir auch gar nicht wissen, Lesti. Also, ich weiß, du hast dich beschwert, aber du warst noch nicht so weit. Aber jetzt, vielleicht, ganz vielleicht bist du bereit für echte Arbeit. Ja, nach anderthalb Jahren, logisch sind wir bereit. Wenn ja, das sind ein paar Sachen auf Lager, recht bald. Wenn du willst, ich melde mich bei dir, aber lass mich dabei bloß nicht hängen. Und riskiere dabei meinen Hals. Ah, ich riskiere dabei und ich hänge in meinem Hals. Es ist mein bestes Stück. Haha, dein Moppel Schwabbelhals, abgesehen von meinem faszinierenden Konversation. Der hat die Titel der Liste. Also, ja, ist nicht so ein gepflegter Mann. Hat sich irgendwie noch ein bisschen mehr egal als seit der Offline-Mission. Okay, da sind wir. Und jetzt? Lester wird sich bald wegen des Jobs melden. Okay. Ja, dann warten wir doch mal, bis sich der Lesti meldet. Also ich schaue jetzt mal aufs Handy. Eventuell... Nein, das ist nichts. Das ist nur von Martin etwas. Ja, so einfach ist es in dem Fall doch nicht, zum an heiß zu kommen. Musst schauen, schlussendlich fahren wir den ganzen Abend im Zeug und man, kein Mensch lässt uns zu heiß sein. Soll ich echt dem Lester echt mal anrufen? Hat er mal etwas anderes zu, anstatt immer Polizeilevel entfernen? Lester! How can I be of service? Of Service, okay. Job anfordern, bitte. Schön von dir zu hören. Ich rufe. Ich habe nichts im Moment. Ich hab nichts im Moment. Es hat einfach ein riesen Heist-Update gegeben, Lesti, aber du hast nicht. Ah, Scheiße. Oh, Lester ruft an. In Ordnung, wir können dieses Ding jetzt angehen. Wenn ihr mitmachen wollt, klopft es bald bei euch an der Tür. Oh, geil. Oh, das ist geil. Geh in den Planungsraum deinem Luxusapartment, um den Raubüberfall auszulösen. Vor jedem Job fallen Kosten für den Erwerb der notwendigen Ausrüstung an. Vor jedem Job fallen Kosten an. Okay. Also, was haben wir da für rote Punkte unterwegs? Habe ich irgendwie ein Problem mit jemandem? Okay, egal. Ich versuche jetzt mal. Ah! Da? Da kennen wir eigentlich den Raum, wo wir schon lange gewusst haben, dass der irgendwann einmal für Heists wird da sein zum Vorbereiten. Bis jetzt hat er überhaupt keinen Zweck mehr gehabt, außer blöd drin innen rumstehen und rumlaufen. Aber die Zeiten sind jetzt zum Glück vorbei. Oh, sorry. Das ist, glaube ich, sein Auto gewesen. Hey, das ist schon. Ist das ein neuer schon? Das ist doch. Nein, da wüsste ich jetzt nicht einmal. Ich habe ihn zwar noch nie gesehen, aber möglich, dass er schon beim letzten Update rausgekommen ist. Sieht auf jeden Fall ziemlich geil aus. Okay. Also, ich gehe mal in mein Apartment rein. Ich hoffe, mein Apartment ist luxuriös genug, dass man Heist kann starten von da. Calm down, Checo. Die Animation ist geil. Hat es die schon immer gesehen? Klingeln bei Ralle? Nein, ich kenne diesen Mann nicht. Wieso soll ich klingeln bei dem? Aber die Ansicht, dunkt mir, habe ich noch nie gesehen. Wobei, ich bin auch meistens über die Garage ausgegangen. Das könnte noch ein Grund sein. Also, Checo allein zu Hause. Hier ist der Raubüberfall Planungsraum. Raubüberfälle können hier vorbereitet und geplant werden. So geil! So geil, ja, dann schauen wir uns doch ein bisschen herum. Keine Ahnung, ob der vorher schon so ausgesehen hat, aber es sieht zumindest ziemlich cool aus. Wir haben da einiges Munition, reichlich Munition für alle möglichen Gewehre. Was haben wir da? Ein Football, noch mehr Munition, größere Kaliber scheinbar. Und was ist das? Anzüge eingepackte oder was soll das? Okay, ein Drucker alten Modells und der hat eine Störung drauf. Papierstau. Scheiße. Und da haben wir diverse Flyer. It's on, be ready. Das Zeug ist aber wahrscheinlich schon da gehangen. Ne? Ich mag mich wahrscheinlich einfach nicht mehr erinnern. Tourist Map und so. Die Karte haben wir von Los Santos. Genau, ein PC, ein Laptop, eine Zeitung, Los Santos Metro Daily Newspapers. Drücken, mit dem Computer im Internet zu surfen. Das wollen wir nicht. Was wollen wir? Muss ich jetzt da vorne anstehen? Drücke, um den Raubüberfall zu starten. Schauen wir mal, wie das aussieht. Der Jaco startet dann mit dem Handy, schaut ein bisschen verwirrt rein, konnte Jobaktivität nicht beitreten, kehre zurück zu GTA Online. Ja, Sitzung wird beendet. Ja, der Heist ist bis jetzt schon ziemlich Rockstar GTA-Style. Viel warten, viel rausgehen, viel wieder neu reingehen. Was heißt jetzt das? Wenn ich den Heist nicht starten kann, rührt es mich gerade aus der ganzen Sitzung raus. Ist das nicht ein bisschen hardcore? I don't like this too much. Bisschen gut nicht. Alles wieder von vorne einsteigen. Wahrscheinlich komme ich nicht einmal mehr. Ja, ich weiß, ich bin ein bisschen ungeduldig, aber ja, wenn man anderthalb Jahre gewartet hat, was sind schon noch ein paar Stunden am Schluss noch warten, aber trotzdem. Wir haben uns natürlich vorgenommen, den ganzen Abend jetzt Heist zu spielen und diverse Banküberfall machen und nicht unbedingt der Ladeschnecke zuschauen rechts unten. Aber immerhin, schon mal gesehen, dass sich im Game wieder mal etwas da hat und schon mal ein L-Buchstabe drin ist und ah, Mamma mia, es geht wieder hure lang. Ich glaube, ich spule einfach wieder ein bisschen. Okay, Checo back at the apartment. Der Artig Mozup hat mir schon Einladung geschickt, aber ich muss leider noch ein bisschen. Aufnehmen und bin noch nicht so weit. Ich brauche zuerst noch ein bisschen Anlaufzeit und außerdem muss ich den Schulti und den Knot noch erreichen, weil scheinbar gewisse Heiz gehen bis zu 3 Stunden. Das heißt, man muss sich wirklich ein bisschen gemütlich machen. Also, back at the planning room. Also, jetzt starte ich nochmal. Wenn ich jetzt wieder rausgehe, schießt es mich so an. Jacob wieder komplett verwirrt, wie immer. Okay, sieht schon besser aus. Jaco setzt sich ein. Schaut irgendwie YouTube-Videos auf dem Handy wahrscheinlich. Grüner Bildschirm. Das heißt, es wird etwas geladen. Das sieht schon mal geil aus. Oder doch nicht. Oder das sieht fast eher nach Hänger aus. Nein, bitte nicht. Bitte. Come on. Na, haha. Ficken Fellow Cello. Ich spule nochmal für bis nachher. Ah, bam. Ja, es geht einiges schneller, bis ich wieder drin bin. Immerhin, man muss die positiven Sachen sehen. Und ich verwache immer im Apartment. Das ist natürlich eh vorteilhaft. Der Artik Motzub, dem geht es irgendwie viel besser, weil der lädt mich schon ein zum zwei Spieler heisst. Das ist aber geil. Ich habe gemeint, das geht nur vier Spieler. Ich muss, glaube, nachher Martik Motzub schnell schreiben, dass ich da etwas am Machen bin. Nicht, dass er denkt, ich sage verdammter Hure Wichser und antworte nie. Also, verwirrter Jaco startet wieder ein Heist. Was soll ich machen? Ich gucke, glaube, mal ab. Also, das YouTube starten. Kommt Jaco, dass man keinen Hänger. Grün Screen, alles normal. Und es bewegt sich wieder nicht. Nein, bisschen gut. Fick die Wand an, hey, nein, bisschen gut. Liegt das an mir oder neue PS kaufen? PS, neue Grafikkarte Intel oder was ist denn los? Was ist los? Wieso immer ich? Ja. Fick dich doch, du, Achtung! Bis nachher, ciao zusammen. Okay, also jetzt probiere ich es zum allerletzten Mal. Also, hoffen wir, dass wir die anderen später können, oder dass mich die anderen später können einladen können, dass es dann funktioniert. Vielleicht liegt es wirklich an mir. Also komm, Jay. Ja. Jetzt ist es noch verschissener, nicht einmal der Greenscreen kommt. So eine Scheiße. Ja, das wäre es von meinem super geilen Heist-Video. Ich würde sagen, es fährt schon ziemlich geil wieder mal. Erfolgsversprechend. Also wenn ich euch wäre, würde ich unbedingt bei uns hineinschauen. Es gibt sicher noch weiter so geile Videos wie bis jetzt. Ah, fuck me. Ja, nu, also das Geheimnis hat nicht können gelüftet werden, dass mal die sehen bei unserem ersten Heist-Video. Ciao!